Hat schon was gefunden. Ich seh nix. Du bist selten genial, Christoph. War nichts Schlimmes, oder? Mhm. Da, ich hab's gesehen. Ja. Achso. Ich seh nichts. Relativ uneffektiv, oder? Ich weiß, aber dann... Wieso? Die Dinger zu Die knicken. sind noch von letztem Jahr, Christoph, deswegen müssen die weg. Die müssen nur trocken gelagert. Mhm. Jo. Bam! Wenn wir alle hier Das kann die mal sitzen. terrorisieren, ja. Bom! Ist das die keine Chinesen waren? Nein, das ist die Nachbarin, die Frau Schmidt. Die alt? Ne. Ja, dann Knall. Nein, die ist nicht alt, die wollte schlafen. Oh. Jan, hol doch noch mal was, sag. Mach. Gut, dass das zu mir geht. Wieso sind da unten? Das ist hier noch so. Okay, den kann man leider nicht so... Oh nein. Vollidiot. Geht fast die alte, ey. Oh, das macht Pain. Drei. Dann mach auch endlich. Vollidiot. Die sagt schon, die sagt, wir sollen nicht mehr und du pinkst hier nochmal rum. Ja, Das ist Er Vollidiot. war's. Setz dich Er weiter schuld, weg von uns. er, da, Christoph, wink mal. Hallo, Arne. Er war's. Ich hab noch 21 Sekunden ungefähr. Gott, was ein Zufall. Gut getroffen. Die hängen da gut, ja. Scheiß Zündschnur da. Da kommt schon schon Regen. Regen. Eine Rakete. Ein Heuler. Nein, da. richtig. Eins. Und einer ist 18. Christoph Heister. Ja, Christoph heißt er, ne? Ja, wie heißt der? Der Christoph heißt er. Ja, die ganze Waffe da. Ja, weil der Christoph heißt er. Also nicht heißt er, sondern heißt er. Da heißt er. Ganz schön warm. Hab ich recht? Klar, Arne. Dankeschön. Ach, Christoph. Zweimal der nicht. Also ich meine, guck mal, so wenig. Ja, egal. So. Boah, schön mal trocken. Mhm. Und das Feuer brennt immer noch. Wir haben jetzt wie viel Uhr? 4:30. Wir haben jetzt Halbe 5. 5 nach 3. Dann gehen wir um Was haben wir? 3 los. 5 nach 3. 5 Jo. nach 3 können wir losgehen. 5 nach 3 und das Feuer brennt immer noch. 5 nach 3. 5 nach 3. Können wir fast schon gehen. Jo. Und das brennt immer noch. Ja, das geht jetzt aber. So in die Mitte jetzt unten reinschieben. Da, und es brennt immer noch, aber es ist fast fertig.